sein. Mädels, wollt ihr es hart? Okay. Kam jetzt. Egal. Nicht von den Kindern. So. Und jetzt hätte ich gerne das letzte Bier, denn jetzt kommt die Hymne. Die ist die geilste Hymne seit Erfindung der Nähnadel. Ja, für alle Berliner. Oh. Ich trinke mal jetzt wirklich auf euch. Es war wie immer ein richtig geiles Hafenfest. Bitte. Okay, okay, geht ruhig zu Helene Fischer, macht das. Tanda ist umsonst für alle. Oder habt ihr Eintritt bezahlt? Ja, nicht so richtig. Nee, aber mir macht es wirklich sehr viel Spaß. Und ihr wisst, ich habe eine Menge mitgemacht. Bin, denke ich mal, der erfolgreichste Comedy-Sänger aller Zeiten. Ja, ehrlich, ja? Und so weiter. Und nur nach Hause ist nach... ist nach der englischen Hymne die Nummer 2. Nummer 2. Und wenn sich Hertha jetzt ein bisschen anstrengt, dann singe ich auch mal wieder von der Ostkurve. Ja, Mädel, ich komme da. Können wir mal langsam die Gitarre ein bisschen mehr ruhig machen? Ja, ein bisschen mehr hier rein. So, also die Kneipenfassung und die Hertha-Fassung in einem. Ist das nicht ein schöner Abend heute? Ist das nicht ein schöner Abend? Ein bisschen trocken ist es schon, deswegen brauche ich jetzt ein Bier. Und dann hat jemand Pfeffi. Ja, ich bin schon. Macht schon Spaß. Es war sehr ostig, der Pfeffi, aber. Dann stehe ich mit meinem Sohn Arm in Arm und so. Hertha-Schals. Ja, ich liebe den, ich weiß auch nicht warum. Der ist so beschissen grün, aber ich liebe den Pfeffi wirklich. Leute, auf euch! Und ich weiß, das, was ich so mache, das macht kein Künstler. Traut sich keiner. Aber das Schöne ist, der sagt noch Polizei, Zander darf das. Ne? Darf ich das? Okay. Ansonsten bin ich so allein. Ich bin zur Mutterseele allein. Keine Frau neben mir. Ich sammle nur Briefmarken. Aber ich trinke so gerne Bier. So, jetzt für Hertha und Konsorten. Das ist wirklich eine geile Hymne und ihr wisst ja. Falls ihr irgendwas Brennbares habt, hebt es hoch. Ja, kann auch eine heiße Freundin sein. Die tun vieles und noch viel mehr. Aber eins tun wir heute bestimmt nicht mehr. Nur nach Hause.